Vom Reden, vom Schweigen Der Redefluss, zerfließen die Worte, zerrissen im Anfang. In der Strömung verliert sich die Sprache. Bereden bis ins Schweigen. Nimm die Worte, vergrab sie, verbrenn sie, wirf sie in den Fluss. Überlass sie der Strömung und schweig. Mein Kind schläft. Haut aus Seide und Schweißnass. Zufällig schellt die Klingel, zerreißen mich Stimmen am Tor. Aber mein Kind, das schläft. Schnelle aus Schlafwellen in den Tag. Die Gespräche schwellen in die helle Gruft, wo mein Kind schläft. Wach auf, ruf ich und weile stumm, gebeugt über langem Haar. Ein Fuß winkte unter der Decke, als mein Kind schlief. Strich ein Luftzug durchs Fenster. Schrill der Vogel im Kinderbaum. Meines Hauses Wächter schwieg, als mein Kind schlief. Reden bis ins Schweiß Wächter schläft. Schwingen in die Helle Gruft, wo mein Kind schlief. Vielen Dank.